Diddy, Ihr Hosenscheißer ist da. Schicken Sie zu mir rein. Hi Diddy, du wolltest mich einölen? Ja, wollte ich, du Sigma. Don't call me Sigma again. Ich bin jetzt ein Skibidi Rizzler mit großem Giert und Low Taper Fade. Hast du eine Idee, wer Emil Mono meine geheimen Brainrot-Pläne gegeben hat? What the freak? Das muss Skibidi Olaf Scholz mit seinem Renegade Raider Skin gewesen sein. Olaf Scholz. They see me blowing up, now they say they want some.